Willkommen zur Let's Play. Warte mal, ich habe irgendwo eine Hexe. Ich hasse dich, G. Was? Dovahkiin, Dragonborn. Miles? Geil, ich hab Bogen. Endlich! Alter! Ah. Hallo. Hi. Mein Computer, die Batterie ist leer gegangen. So, Ah, wirklich? Ja. Ah, so ist nichts. Super. Ja. Hä? Aber hast du nicht mehr können einfach so in Anruf beitreten? Skype ist mir rumgepackt, keine Ahnung. Ah, okay. Jetzt bin ich wieder da, jetzt kann das Niveau wieder losgehen. Nein, es kann wieder weggehen. Verpiss dich, Niveau, ich bin wieder da. Ich bin wieder da, gang weg. Ah, ich bin wieder da. Gang weg, wo? Komm. Okay, jetzt spüre ich es wieder. Jetzt können wir wieder meine geile Spitz. Okay, nicht, kein Spit, aber ein Rhyme. So. Let's Ja, Play ich läuft. bin in einem Loch. Wo ist der jetzt hin? Lol. Ich sollte mal ein Haus bauen. Du hast ja. doch schon Haus. Ah, nein, klar. Sonst geht nur mehr um Scheiß bauen. Ah, ja. Moment, ich lage mal Gold und Eisen bei dir ein, Gino. Danke einfach dran, das ist mir. Du Michi, mach das nicht bei mir rein. Okay, kannst du machen. Du Grusige! Du grusige Michi. Oh, warte, warte. Ich habe ein paar Cobblestone, ne? Ich? Oh, darf ich sie gerade verbrennen? Ich will sie verbrennen. Warte kurz. Wo haben wir's? Ah, wahrscheinlich, du kannst ja draussen bei deinem Lagerfeuer drin machen. Bei Ja, mir ist genau. nämlich schon am Brennen. Ja, okay. Also, jetzt kommen meine Pyromane Seite zum Vorschein. Ah, Brand! Tod! Ah, Verderben! Ah! Okay. Geht's wieder los? Ich glaub, es geht schon wieder los. Ja, ich habe wieder meine Pyromane Fantasien. Ich muss wieder alles anzünden. Wo ist mein vierten Stil? Maxi, komm her, ich will spielen! Oh. Nein, ich bin gerade in einem Loch. Ich habe noch Schwarzeichen setzen. Gell, Gino, in Monster denn nur in der Nähe von einem Spieler von 32 Blöcken spawnen, oder? Ich glaube schon. Also, Entfernung ist glaube 25 Oh nein. von dir, also im Umkreis von 25 Blöcken tut kein Zombie spawnen. Und zwischen 25 und 32 100 oder 75 und 75 tun sie glaube spawnen. Ey, ich habe da noch ein paar Bäume, was soll ich sie dir geben, Maxi? Du willst ja unbedingt anpflanzen, oder? Was sind's für Bäume? Es sind Schwarzeichen. Ja, okay, Setzling. leg's in die Kiste. Setzling. Hey, cool, da ist Vierer, Moment. Das hat jetzt komisch tönt. Hey, da ist ein Vierer. Ey, du hast einen Vierer, warte schnell. Nein, hätte aber Bone Meal. Ich habe Knochen, vier Knochen. Okay, mach Bone Meal draus, dann können wir da Ja, noch ich bin erzählen. gerade nicht in deiner Nähe. Egal, sehen Sie es mir zu. Ich send's dir zu. Über telepathische Kräfte. Himalaya, hopp. Ja, die, die Gino und ich auch haben. Ich denke an den Witz, Gino bringt den. Ja, nein, du denkst an einen Flachwitz, wo du zu scheiße wo findest, aber ich niveaulos bringe ihn dann. Ja. Das heißt, die Niveau liegt unter meinem. In your face. Okay, was machst du jetzt? Machst du ein neues Haus oder machst du an dem hier weiter? Ich mach mal neues. Nein, das ist ja das Lagerhaus. Ja, ich mach weiß. erst mal, ich hab jetzt keinen Bock zum Dorf zu machen. Weißt du, kannst machen. Hm? Ich Mach hab eh du nicht- alles weg. Ja, mach du einen Kobbelboden an. Ein Kobbelboden. Ja. Der ganze Boden ist Cobblestone. Okay. Oh, da am Meer wäre ein geiles Haus. Da hinten. Tütermeer. Nein, das ist ziemlich. Am Meer. Wahrscheinlich musst du da ein Liesliger machen, sonst. Ich weiß nicht, irgendwann in der OS haben wir irgendwie so ein Theater geschaut, wo eine Tamer geheißen hat. Und ich check erst jetzt, was für ein behinderter Name das ist. Ja, hat er wirklich so geheißen oder einfach im Stück? Im Stück. Ah, okay. Du stell dir vor, es steht irgendwie auf dem Dings Urkunde, Tamer ist fett. Hat er Tamer ist fett geheißen? Nein, Ah. das war wirklich geil. Im Theaterstück. Ja, weil es ist, glaube ich, ein Türke gewesen. Also kein Set. Okay. Der Tamer ist fett. Das war so eine Tamer ist fett. Ist Alter. fett, das klingt sogar noch wie Haftbefehl sein Name. Haftbefehl heißt eigentlich Tamer ist fett. Ich glaube, eigentlich heißt der irgendwie Aykut Anhan, aber egal. Tamer ist fett ist viel schöner. Tamer ist fett. Alter. Keine Ahnung. Alter. Oh, da hat's nochmal ein Loch. Okay, nein, ich kann zurück. Okay, warte, da kommt mein Haus an. Ich Ah! Turm machen. Ich habe mich vergriffen, ich wollte Cobblestone setzen, habe überall Gravel angesetzt. Ja, obwohl, das würde ja gehen, glaube ich. Geil? Ja, nein, ich habe nicht genug Gravel. Hey, ich hätte doch das Deck gegeben. Ja, ich weiß, aber das langt nicht für den Boden. Na. Hä? Wie viel Boden machst du? Ich mache das Lagerhausboden. Ja, wie viel Gut, denn ich okay? hatte, Ey, ey, ich ey, hatte ey. das Deck und 28. Ja, ich weiß, aber das langt nicht. Ja, wow. Gino hat irgendwie 20 Stacks Cobble in seiner Truhe, also das langt, glaub schon. Kennt ihr K-Pop? Also, wie findet ihr K-Pop? K-Pop, ja, ist gut. Habe ich noch nie gehört in meinem Leben. Ja, los mal Big Bang, die machen so abgefuckte Lieder. Okay. Ihre Hook ist einfach na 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 na, wow, fantastic, baby. Ah ja. Und dann kommt so ein künstlicher Beat und sie singen einfach "I wanna dance, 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 dance." I wanna dance. Ja, so etwa, also nein, es ist so dance. Du. Miles, was machst du mit dem Haus? Hä? Ah, das Stehhaus, ach so. Verschiedener sind's. Nein, meins ist das, was schön ist. Das war so klar. Warum? Dann Es hab war ich so klar. Dann Ist das das Arzt. Dann hast du Arzt in die Truhe da. Aber das ist mein Eisen, gell? Und mein Gold. Ja, ich weiß natürlich. Gut. Das hat jetzt sehr überzeugend tönt von dir, Maxi. And the father hurricane. Gino, hast du jetzt eine Rüstung? Nein. Immer noch nicht. Soll ich da eine machen? Nein, ich bin zu stolz. Okay, doch, kannst du mal machen. Okay, zwei Diamanten sollte reichen. Ich habe eine Rüstung. Was? Jo, gib mir zwei Diamanten, dann macht er ganz rüstig. Ich habe keine Diamanten, ich habe gar keine Diamanten. Okay, vergiss mit. Bist du ein Alchemist? Ja, ich mache aus Gold Eisen. Ja. Oh mein Gott, ein Wunder ist geschehen. Ich kann dir drei Eisen geben für eine ganze Rüstung, aber mehr auch nicht. Also, macht das keinen wird Sinn sicher mehr. reichen. Ihr macht keinen Sinn mehr. Bitte hören auf. Miau, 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 miau. Ich habe einen Gesundheit. Fehler gemacht. Gino, Was? Gino. Ja? Nein, Was das hast du ist gemacht? gar nicht korrekt. Geschlagen. Hä? Was hast du gemacht? Nicht? Okay. Gino? Ja. Komm mal hier. Ah! Oh! Ist schon Nietzsche. Danke. Auf die Hose bekommst du nicht, die lässt du aus. Was hast du gesagt? Okay, nein, doch, 10 Die ja. Pussy bekommst du nicht. Danke. Ah, du! Das hast du kaputt gemacht! Ich hab die Tür eingeschlagen aus versehentlich. Ich hab's Blut geklopft. Aus versehentlich. Aus Versehen. Deutsch ist beste Verwalt. Früher hast du ja noch können mit Schloh aufmachen. Hast nie benutzt. So, weißt du, was geil war? Einer hat eine Review über die 1.8 gemacht. Da ist so ein Minecrafter gesehen, der hat Türen nur Der mit meint- Linksklick meint- aufgemacht, also mit meint- Draufschloh. Miles, Ja. Hey, ich will jetzt drüber reden, das ist lustig. Miles, du sammelst keine Items ein, du weißt. Ist mir egal. Ich will nur mal das wegfarmen da. Okay, kann ich das jetzt halt erzählen? Und legst in eine Kiste, Miles. Das ist so blöd. Putzfrau, Putzfrau! Sammel der Dreck auf. So, was ist los? Also Gino, erzähl deine Anekdote. Okay. Also, so ein Typ hat eine Review gemacht über die 1.8 und hat sich nicht richtig informiert. Und das ist einer gewesen, der hat nur mit Linksklick Türen aufgemacht im Survival. Er hat gar nicht gewusst, dass es mit Rechtsklick geht, und er hat so keine Ahnung gehabt, das ist so lustig gewesen. Hat er eine Review gemacht, das hat er gesagt, jetzt kann man mit Linksklick auf einen Schlag alles kaputt machen. Da frage ich mich gerade, kann man die Tür auch aufmachen? Er setzt seine Türen an, macht so einen Linksklick, sie geht so kaputt. Okay, ich glaube, das ist noch ein Bug. Ich hoffe, das werden sie bald fixen. Ey, ich hab gedacht, was ist das für ein Vollidiot? Aber ich habe es im Fall nie mit Linksklick aufgemacht. Ich habe Ja, Türen auch nicht. immer mit Rechtsklick aufgemacht. Weißt du, was geil ist? Ich. Miles farmt die ganze Erde weg und ich nehme sie mir einfach. Jo. Ja, du kannst den Dreck hinter mir aufputzen, das finde ich lässig. Jo, ey, du verbrauchst einfach deine Eisenschaufel, da bekommst du meine. Okay, merci. Du sammelst Sklave. nicht mal ein! Bück dich, Sklave! Schlägt mein Fuß ab! Oh. Okay, dann mach Oh mein Gott, Hunger. Okay. I am hungry. I am hungry, I am hungry, I am hungry. In the sea. I am Meins- hungry, I am hungry, I am hungry, I am hungry. Okay, I du, am warte. hungry, I am hungry, Das ist I eine am hungry, Steinschule. I am hungry. Danke. Hast du betrogen? Als du kaputt ist, Eins, zwei, ist er so am Arsch. Hey. Okay. Gut. Okay, weißt du Dass wir was? einer Meinung sind. Machen wir eine Doppelfenster-Seichtüre da. Ich habe bis jetzt nie die ganze Zeit Miles nicht geschlagen und er verhaut mich einfach. Ja. Du hast noch nie geschlagen, du hast ihn umgebracht. Ah nein, Wenn habe ich ihn umgebracht? nein, du hast ihn nicht umgebracht, aber du hast ihn fast. Du hast ihn umgebracht. Ja, er Ja, hat mich umgebracht, wenn du ich hab den vergessen Maxi. Ah ja, genau. Du kannst dich jetzt nicht dafür, dass du aber bist. Ah ja, genau. Das ist so lustig gewesen. hast. Doch, kannst du bist du dafür. Ja, Nein, kann man du. nicht. Weißt du, warum ich das gesagt habe? Ich kann jetzt nicht dafür, dass du da runtergefallen bist. Weißt du warum? Weil du hast den Miles hier dort Stege durch abgeschupft und du hast gesagt, ja, ich kann nicht dafür, wenn er dort runtergeht. Ich habe nicht jemanden runtergeschlagen. Ich habe ja genau gesagt, du hast ihn einfach. Du bist oben an der Stege geschlagen und hast ihn einfach fünfmal geschlagen, dass er runterfliegt. Wo? Wo? Da bei dir, bei deiner Mine. Wenn? Jetzt gerade vorher. Nein, in der allerersten Folge. Dort kann ich mich nicht mehr erinnern. Ja, dann schau sie. Jo, ich tue jetzt einfach während dem Let's Play schauen. Nein, Jo. nicht während dem Let's Play. Ja, wenn denn? Willkommen zu Let's Play, Let's Play. Warte mal, ich habe irgendwo eine Hexe. Ich hasse dich, G. Was? Ah! Ah! Ich bin glaub noch kein einziges Mal gestorben. So lässig. Noch trotzdem nur 10 Level. Jean, Miles, das werde man nur nachholen, keine Angst. Okay. Komm her und ich zeig dir, wie das geht. Alter, Max! Miles, was machst du? Keine Ahnung. Ah. Gute Antwort. Warum schüttet's das? Hey, ich schaue gerade aus dem Fenster und es ist mega hell. Das freut mich gerade. Was ist für Zeit? 11, 12 ab 11. Was machst du jetzt schon wieder mit dem Ofen? Ah, ich tu nur schnell, Wo ist mein Eisen? Da ist in der Truhe drin. Das waren acht Eisen. Fünf sind's gesehen. Es waren acht. Ich habe alles in die Truhe reingemacht, Maxi. Gino, Ja? Gino, Gino. Was ist los? Was hast du für einen Gino. Scheissdreck gemacht? Entschuldigung, hat die Tür geschlagen? Ein halbes Herz. Oh! Warum werde ich immer verhauen von euch? Weil du's wert bist zum Verhauen werden. Hä? Das Was soll wär- ich mit dem machen? Hm. Ein Creeper! Was wird denn Achtung! Gino, Miles Da haut mich muss jetzt. der Oh, Mann! nein, nein, hör auf, hör auf. Halbes Herz, gang jo weg, gang jo weg. Ich schwör, ich bring dich um. Tanz für mich. Gang jetzt weg. Spring Wo ist Creeper? Spring in die Luft. Nein, ich habe das nur gesagt als Ausrede, dass ich Maxi kann schlagen. Nein, Ah! Du bist so ein Vollidiot, Miles! Sorry, mir ist langweilig gewesen. Du bist ein dummer Siech, du sind noch alle XP drin! Miles, was bist du für ein? Sorry, mir ist langweilig gewesen. Tu es nicht! Wir haben keinen Streit. Oh. Sorry, das ist langweilig gesehen. Maxi, wir Nein. können das bereden. Ah! Das, nur weil ich einen Mac habe. Das war jetzt nötig. Das war einfach nötig Meine jetzt. Daten Was, wurden was? von Colas 14 kaputt gemacht. Jetzt funktioniere ich nicht mehr. Hey, wo sind meine Items? Alter, ich habe 24 Levels gehabt und habe jetzt nur noch 6. Ich Oh, hab- Miles, du hast doch aber. Ja, Mann, jetzt bist du tot. Hast du irgendetwas aufgehabt von mir? Nein, habe ich nicht. Okay. Ja, hast du nicht. Zu dem Glück, Entschuldigung. Ah, okay, ja, das sind alle Sachen. Okay. Jetzt war Okay. das klar, jetzt können wir weitermachen. Ich habe Miles tötet. Ja, ich habe Maxi getötet, sorry, ich habe einfach gerade Lust gehabt. Keine Ja, und Ahnung. dann hast du mir gedacht, jo, Kennst du töte das mal nicht? den nächstbesten, der da ist. Ah, Max, Ah, ist dich ja. einfach mal. Oh, ihr seid Jo. getötet. Ups, Entschuldigung. Es ist alles ein Versehen gewesen, ich wollte dich nur retten. Nein, Vor Spaß, was sorry. denn? Keine Ahnung! Nein, sorry. Sogar mit der Schaufel hast du mich getötet. Mit der Schaufel! Hey, geil, ein Loch. Ah, Fenster. Mit der Schaufel, echt? Jo! Nein, ist nicht ein Koppel gewesen? Nein, es war eine Schaufel. Ah, okay. Nein. Ah, der Ärger drauf. Also geil, sorry Maxi. Ich habe einfach plötzlich Lust gehabt. Kennst du das nicht? Du hast plötzlich Lust, jemanden umzubringen und dann hast du eine Schwester weniger. Das ist dir sicher schon mal passiert. Also so habe ich es noch nie angeschaut. Ja, ich habe eigentlich mal fünf Schwestern gehabt. So. Geil, wo ist. Wie heißt sie? Ich muss mir gerade einen guten Namen überlegen. Geil, wo ist denn Macedonia an? Und Ursula. Ursula. Das ist so ein geiler Name. Ursula. Bei unserem Mathelehrer sein Vorname, dort lachen wir uns immer kaputt, weil er heißt Helmut mit Vorname. Das ist so ein geiler Name. Wirklich? Ey, auf Amrum, Maxi, auf Amrum gibt's einen, der heißt mit Vornamen, nein, weißt du, das ist eigentlich eher an Miles gerichtet, der heißt, Hauke. Hauke? Ah, cool. Hauke. Ah ja, Und wenn er gesagt hat, ja, hallo, ich bin Hauke, ey, ich hab grad müssen vergrinsen und an das Video gedacht. Haukes Kunsttipps mit Hauke. Ich bin so ein Dobel, ich habe mich gerade mega müssen konzentrieren, dass ich jetzt nicht ausraste. Ich habe mir anstatt einer Eisenaxt, habe ich mir eine Eisenschaufel gemacht. Jetzt habe ich zu wenig für eine Eisenaxt. Komm zu mir, ich geb dir eine Eisen. Ah, wie nett. Warte, Warte mal, das wie Let's Play viel ist Eisen vorbei. hast du jetzt gerade im Moment? Hä, das Let's Play ist nicht vorbei. Nein, Spaß. Miles? Aber ja, hä, was ist? Wie viel Eisen hast du jetzt gerade im Moment? Drei. Ah, okay, ich hatte gedacht, du hast Alter, jetzt- bist du gerade schnell da raufgerannt, das hat so komisch ausgesehen. Wo bist du, Miles? Du? Ah, gut. Ich sollte vielleicht mal ein Dach machen, das wäre vielleicht noch gut. Nein, meinst du, es wäre schön, wenn du mal. Ah, da bist. Eben. Was? Soll ich einen Turm machen? Ich liebe Türme. Nein, kannst du mir jetzt schnell Dings geben? Oh, cool, Rose. Ja, da. Extra für dich, oh. Vielen Da ist ein Dank. Eisenteil. Für die Blumen. Bitte. Vielen Dank. Wie lieb von dir. Hey, schau mal. Hm? Skelett. Oh. Ah! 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 Das ist Kino. Das hat mich böse gemacht. So. Ganz kleiner. Was? Was ist los? Nicht. Gut. Warte. Unser Sohn wird der Lord. Fucking cool. Oh mein Oh mein Gott. Gott. Nein! Doch. Ich habe eine Idee, das wird so krass. So wie ich. So. Nein, das muss weg. Ich habe mir jetzt gut müssen überlegen, was ich sage, aber mir ist kein guter Diss eingefallen. Sorry. Du musst doch nicht leid. Es tut mir leid für Es dich, dass ich mir nicht genug Mühe gegeben habe, für dich einen Diss auszudenken. Das ist jetzt eher ein schlechter gewesen, sorry. Fick dich. Oh, oh, oh. Lelelelelele. Oh, fuck. So. Wenn man ein Strohdach machen oder nicht? Nein, ja, da. Wir sind im Mittelalter, nicht irgendwie in der Steinzeit. Das hat's schon Ja, Dächer. also. Auf Amrum, wir sind jetzt im 21. Jahrhundert und auf Amrum hat es immer noch, okay, es sind keine Strohdächer, wie heißen sie? Rebdächer? Nein, keine Ahnung. Reckdacher. Reb. Aber nein, Aha. das stimmt nicht. Nein, keine Ahnung, ich weiß nicht, wie es heißt. Okay, ich glaube, ich übertreibe da ein bisschen, wenn ich so eine fette Tour mache. Oder? Keine Ahnung. Ja, Woher ja. bekommst du den ganzen Cobblestone her? Keine Ahnung, gefarmt. In irgendeiner Kiste, in irgendeinem Haus gefunden. Ich habe gemeint, das war Gino seine Kiste und er hat gesagt, ich darf von seinem Kobbel nehmen. Warum Es ist überrascht es so. mich einfach nicht? Warum meinst Weil ich so voraussehbar bin. du? Ja. Ja. Nein, eigentlich nicht. Ich bin zu random. Also bis morgen und nächste Woche noch wieder kurz. Tschüss!